Ein Staat, ein Mündiger sei aufgestellt, ein Frauenstaat, den Führer keine Männerstimme mehr durchtrotzt. Uns geht es, Teujers Mauern einzustürzen, nicht einer freien Fürst in Heereszug, nach einem uns gleichgültigen Ziel zu stellen. Nein, Jupiter, der Meinung will ich auch. Doch er, Achel, er weicht, so schwört er, er von dieser Amazone-Ferse nicht, bis er bei ihren seitenen Haaren sie von dem gefleckten Tigerpferd presst. Den Wagen dort nicht er zu meinen Freunden will ich lenken, ich schwör's, und Pergamos nicht wiedersehen, als bis ich sie zu meiner Braut gemacht. Ein Sinti mir über ihn. Was geht uns denn für Lieder an? Den Feind in deinen Musen wirst du sinken. Nicht er rum will ich, bis ich aus Lüften, gleich einem schön gefärbten Vogel, ihn zu mir herabgestürzt. So fordert er zum Kampf, auf Tod und Leben, noch einmal dich ins Feld hinaus. Was will ich denn, wenn ich das schwergezücke? Will ich ihn jetzt so in Orkus niederschleudern? Ich will ihn ja, ihr ewig, mit Gott, nur an diese Brust will ich ihn niederziehen. Gefühle? Liebe, was antest du? Duft deiner süßen Lippen. Duft deiner süßen Lippen.